Das ist Bruno, unser Postbote. Heute hat er Post für alle Leute im Haus. Frau Schmidt bekommt ein Paket. Peter bekommt einen Brief. Lisa bekommt eine Postkarte. Und ich? Was bekomme ich? Eine Rechnung. Super. Heute lernst du wichtiges Vokabular zu dem Thema auf der Post. Hier siehst du eine Postfiliale. Die Postfiliale. Im Plural die Postfilialen. Ein Beispielsatz: In Zürich gibt es viele Postfilialen. In Zürich gibt es viele Postfilialen. Auf der Post. Das ist ein Wo. Wir haben hier einen Dativ. Man kann zum Beispiel sagen, auf der Post kann man ein Paket abschicken. Auf der Post kann man ein Paket abschicken. Jetzt sehen wir auf die Post. Das ist ein Wohin. Hier haben wir einen Akkusativ. Zum Beispiel, ich muss morgen auf die Post gehen. Ich muss morgen auf die Post gehen. Der Brief. Im Plural die Briefe. Diesen Satz haben wir schon gesehen. Peter hat einen Brief bekommen. Peter hat einen Brief bekommen. Wenn wir den Brief umdrehen, finden wir hier ein paar wichtige Wörter. Die Briefmarke. Plural die Briefmarken. Ein Beispielsatz: Die Briefmarke klebt man rechts oben an. Die Briefmarke klebt man rechts oben an. Dann der Empfänger, im Plural die Empfänger oder die Empfängerin und die Empfängerinnen für die feminine Form. Der Empfänger ist die Person, die den Brief später bekommt. Unser Empfänger hier heißt Herr Peter Felsen und er wohnt an der Nordstraße 37 in 8045 Zürich. Der Absender, Plural die Absender. Die Absenderin und die Absenderinnen, das ist die feminine Form. Der Absender schickt den Brief und man schreibt den Absender normalerweise links oben auf den Brief. Hier sehen wir wieder die Postkarte, im Plural die Postkarten. Eine Postkarte ist eine Karte mit einem Bild und normalerweise schreibt man eine Postkarte, wenn man im Urlaub ist. Zum Beispiel, ich schreibe meinem Opa eine Postkarte aus Kuba. Ich schreibe meinem Opa eine Postkarte aus Kuba. Gut. Das Paket, im Plural die Pakete. In einem Paket kann man größere Objekte senden, zum Beispiel Bücher oder Kleider. Hier ein Beispielsatz: Zalando verschickt jeden Tag tausende Pakete. Zalando verschickt jeden Tag tausende Pakete. Der Briefträger. Im Plural die Briefträger. Die feminine Form ist die Briefträgerin und die Briefträgerinnen. Alternativ kann man auch sagen, der Postbote oder die Postbotin. Ein Briefträger oder eine Briefträgerin ist eine Person, die für die Post arbeitet und Briefe und Pakete zu den Personen nach Hause bringt. Hier ein Beispielsatz. Der Briefträger hat Angst vor dem Hund. Der Briefträger hat Angst vor dem Hund. Und? Hast du alles gut verstanden oder hast du noch Fragen? Wenn du eine Frage hast, kannst du sie in den Kommentaren stellen. Wenn du alles verstanden hast, dann probier doch mal, ein Beispiel zu schreiben. Kannst du das? Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!